wir hier sind und wie wir hier hingekommen sind. Vielleicht ist es euch völlig egal, aber wir haben gedacht, wir erzählen euch die Story jetzt trotzdem. Ja, nachdem wir uns das letzte Video von Argentinien gezeigt haben, ist es ja ziemlich still geworden um uns. Es hat keine neue Folge Storytime mehr gegeben und wir haben auch sonst keine Videos mehr gezeigt aus unserem Alltag. Ja, was ist passiert? Ja, haben wir das mit der Selbstständigkeit aufgegeben oder hat uns Edelweiss aus dem Content-Team geschmissen? Nein, zum Glück nicht von beidem. Es hat eigentlich alles ganz einen einfachen Grund und es hat auch mit dieser Wohnung zu tun. Ja, so spartanisch, wie es hier eingerichtet ist, könnte man vielleicht meinen, wir seien wieder irgendwie unterwegs, in einem Airbnb oder so. Aber wenn wir ehrlich sind, sind wir gar nicht so weit weg von dort, wo wir jetzt die letzten paar Monate gewohnt haben, seit wir wieder zurück sind in der Schweiz. Gute 200 Meter vielleicht. Ja, das Ganze hier ist unsere erste gemeinsame Wohnung. Und das heisst auch, dass wir jetzt wirklich wieder eigentlich eine feste Homebase haben hier in der Schweiz. Ja, ich glaube, ich kann sagen, wir haben das Nomadensein aufgegeben. Was aber nicht soll heissen, dass wir nicht mehr unterwegs werden sein. Auch in der letzten Woche sind wir recht viel unterwegs gewesen. Was auch der Grund ist, warum wir neben dieser ganzen Wohnungssuche, neben Handwerken und Wohnung einrichten, nicht dazu gekommen sind, neue Videos zu machen. Wer uns aber auf Instagram ein bisschen verfolgt hat, also vor allem in den Insta-Stories, der hat wahrscheinlich mitbekommen, dass wir noch weitere zweimal mit Edelweiss haben können auf eine Medienreise gehen. Wir sind nochmal in Vietnam und in Sri Lanka gewesen. Was wir dort aber alles erlebt haben, das zeigen wir euch schon bald in den neuesten Folgen von Storytime. Auch in Zukunft wird es sicher nicht langweilig, weil wir haben schon wieder ein paar grosse Sachen geplant. Als nächstes geht's mit der SBB auf eine 4-tägige Schweizer Tour mit anderen Schweizer Instagrammer und im Anschluss geht's dann für einen weiteren Auftrag mit Edelweiss nach Denver. Ja, ihr seht also, wir wollen nicht vor, kürzer zu treten. Auch wenn wir jetzt eine schöne Wohnung haben, wollen wir natürlich auch in Zukunft weiterhin reisen und hoffentlich auch ein paar Abenteuer erleben. Wir haben aber gleich gefunden, wir schulden euch da mal ein Video und vor allem auch eine Erklärung, wieso halt das jetzt in den letzten paar Wochen nicht mehr so viel Geschichten von uns gekommen sind. Aber nach dieser turbulenten Woche wollen wir euch jetzt sicher wieder besser mitnehmen und öfters und hoffentlich auch dazu inspirieren, selber rauszugehen und Sachen zu erleben. An dieser Stelle möchten wir gerne auch nochmal allen danken, die uns treu geblieben sind und immer wieder einschalten. Das freut uns unheimlich fest. Und wir sind auch froh, dass ihr uns nicht nachseht, dass wir vielleicht ab und zu mal eine kleine Auszeit aus dem ganzen YouTuber-Leben brauchen. Und für die, die jetzt vielleicht zum ersten Mal zuschauen, cool, dass ihr da sind. Ich hoffe, ihr lasst ein Abo da. Schreibt doch auch mal einen Kommentar, dass wir sehen, wer da dabei ist. Und auch ganz wichtig, unser Motto. Geht raus. Und schreibt eure eigene Geschichte. Also dann, hey, macht's gut und bis hoffentlich bald. Tschüss zusammen. Tschüss.